Wir haben den 6. Januar 2023. Ich heute noch schnell ein Naturvideo. Es ist jetzt ein bisschen spät gerade. Man sieht oben noch den Mond. Das sieht ein bisschen komisch aus, wenn man von unten beleuchtet wird. Aber ist jetzt halt so 23.17, 6.1.2023. Ja. Und Twitch ist auch wie immer live. Ich winke gerade rein.